Der Raum ist erfüllt von der Elisabeth-Serenade. Und mit Bildern von Botticelli bringe ich euch zwei Elisabeth-Gedichte von Hermann Hesse. Dir liegt auf Stirne, Mund und Hand der feine, zärtlich helle Lenz. Der holde Zauber, den ich fand auf alten Bildern zu Florenz. Du lebtest schon einmal vor Zeit, du wunderschlanke Maigestalt. Als Flora im beblümten Kleid hat Botticelli dich gemalt. Auch bist du jene, deren Gruß den jungen Dante übermannt. Und unbewusst ist deinem Fuß der Weg durchs Paradies bekannt. Wie muss er sie geliebt haben? Ich grüße mit diesen Gedichten auch alle Elisabeths dieser Welt. Wie eine weiße Wolke am hohen Himmel steht, so weiß und schön und ferne bist du, Elisabeth. Die Wolke geht und wandert, kaum hast du ihre Acht. Und doch, durch deine Träume geht sie in dunkler Nacht. Geht und erglänzt so silbern, dass fortan ohne Rast du nach der weißen Wolke ein süßes Heimweh hast. Alle, die Elisabeth heißen, nein, alle, ihr seid so geliebt. Euer Ernst.